Vor kurzem hatte ich ja mit euch eine Diorama-Spielplatte für das Tabletop-Game Necropolis gebaut. Herrlich düster und mit herrlich knorrigen Bäumen. Aber was wäre, wenn die Bäume nicht abgestorben, sondern voller Laub sein sollen? Und dabei weiterhin zum Grimdark bzw. einem nächtlichen Setting passen sollen? Die Antworten gibt's in den folgenden Minuten, aber erstmal moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Neben den üblichen Bastelmaterialien braucht ihr für nachtblaue Bäume nur etwas hellen Schaumstoff, Filterwatte aus dem Aquariumbedarf, Sprühkleber und natürlich wieder einen Baumrohling. Ich nehme erneut ein Stück Hainbuche bzw. Rotbuche, das es kostenlos als Gartenabfall beim Heckeschneiden gab. Und genau wie beim Bau der Necropolis-Spielplatte knipse ich den Baumrohling erst einmal in Form, um dann von unten ein Loch in den Stamm zu bohren. Schon deshalb, damit ich ihn beim Basteln mit einem Holzdübel auf eine Standfläche setzen kann. Der Baumrohling wird dann genau wie bei der Necropolis-Spielplatte bemalt. Zunächst mit einer Grundfarbe aus viel Schwarz und ein wenig Blau, in die dann auf die nach oben zeigenden Baumbereiche eine zweite Grundfarbe mit etwas weniger Schwarz bzw. etwas mehr Blau für einen Nass-in-Nass-Verlauf getupft wird. Sobald die Grundfarben getrocknet sind, wird genau wie bei der Spielplatte trocken gebürstet. Zunächst mit einem Blaugrau, das heller als die Grundfarbe ist. Danach ganz vorsichtig mit Hellgrau, um abschließend und ebenfalls ganz dezent mit dem reinen Hellblau trocken zu bürsten. Hierbei sollten alle hellgrauen Stellen etwas hellblau abbekommen, das darauf stärker als auf den dunklen Grundfarben leuchtet. Als Füllmaterial für den Baum wird nun ein Stückchen Filterwatte benötigt. Zieht das Synthetikmaterial erstmal bestmöglich auseinander, sprüht es dann mit Schwarz an, wofür ihr natürlich nach draußen gehen solltet. Sobald die Farbe getrocknet ist, zerreißt ihr die Filterwatte in kleine und dünne Stückchen. Diese Stückchen werden dann von oben auf die Äste des Baumrohlings geklebt. Dafür könnt ihr Holzleim nehmen oder wie ich Heißkleber. Denn Heißkleber hat den Vorteil, dass ihr zügig weiterarbeiten könnt. Arbeitet euch am Baum von unten nach oben und ganz sachte voran. Stellt euch dabei einfach vor, die Filterwatte wären Laubbüschel, um so ein besseres Gefühl für die Platzierung zu bekommen. Anschließend werden einzelne Fasern und Überstände einfach abgeschnitten, um danach einen Baumrohling mit viel Volumen auf den Ästen zu haben, wo jetzt nur noch das Laub fehlt. Und das machen wir uns natürlich selbst, außer ihr habt zufällig blaues Flock zur Hand. Wie ihr Flock selbst herstellt, habe ich euch ja schon ausführlich im oben verlinkten Video gezeigt. Daher hier nur die Kurzfassung. Hellen Schaumstoff in kleine Stücke reißen, mit etwas Wasser im Mixer zerkleinern, abtropfen lassen, auf einem Stück Backpapier ausbreiten und dann einfärben. In unserem Fall mit einem Mix aus 2 Teilen Schwarz und einem Teil Blau. Also etwas mehr Blau als in der Grundfarbe des Baumes. Macht euch 2 Portionen. In die erste kommt der dunkle Farbmix, um neben Leim und nach dem Vermischen noch ein paar Kleckse hellblau hinzuzugeben. Vermischt die Schaumstoffmatsche dann noch etwas weiter, aber nur so weit, dass hier und da noch ein paar hellblaue Farbtupfer zu sehen sind. Das macht den Flock optisch interessanter. In die zweite Portion kommt neben Leim wieder dunkle Restfarbe und dann deutlich mehr von dem Hellblau. Vermischt alles gut, um dann ein paar Kleckse Magenta ins Flock zu geben. Dann weiter vermischen, aber wieder nur so weit, bis hier und da noch ein paar lila Tupfer zu sehen sind. Nach etwa 24 Stunden könnt ihr das getrocknete Flock dann noch einmal durch einen Mixer und dann durch ein grobes Sieb geben, um eine feinere Körnung zu erhalten. Diese wird dann nochmal durch ein feineres Sieb gegeben, um besonders feines Flock zu bekommen. Die ganz groben Sorten kommen aber weg, ihr braucht jeweils nur die mittlere und feine Körnung. Schnappt euch jetzt Sprühkleber und am besten einen Handschuh, um den Kleber nicht auf die Haut zu bekommen. Denn nun wird der Baum, genauer gesagt die schwarze Filterwatte, von oben mit Kleber eingesprüht. Geht dafür am besten nach draußen, denn sonst habt ihr die Sprühreste natürlich in der Wohnung. Stellt den Baum dann in eine Auffangbox, um das mittelgrobe und dunklere Flock von oben auf die Filterwatte zu streuen. Schaut, dass die Filterwatte gut bedeckt ist und schüttelt den Überschuss zwischendurch immer mal ab.
Wiederholt das Ganze dann noch einmal mit erneutem Sprühkleberauftrag, damit die Filterwatte wirklich gut bedeckt ist. Jetzt kommt eine dritte Schicht Sprühkleber drauf, um dann ganz dezent etwas von dem helleren und groben Flock auf dem Baum rieseln zu lassen. Anschließend noch etwas von dem feinen hellen Flock und ganz nach Geschmack noch ein paar Reste von dem dunklen Flock, falls irgendwo zu viel hellblau sein sollte. Abschließend wird die Filterwatte von unten mit Sprühkleber eingesprüht, um dort das feine Flock aufzutragen. Dann ein letztes Mal den Überschuss abklopfen und mit einem Mix aus ca. einem Teil Holzleim und 5 Teilen Wasser versiegeln. Sprüht den Mix großzügig auf und lasst den Baum dann gut durchtrocknen. Danach wäre der nachtblaue Baum dann auch schon spielbereit. Und natürlich funktioniert das Ganze auch mit grünem Flock, wobei ihr die Filterwatte dann astbraun oder dunkelgrün ansprühen solltet. In diesem Sinne, viel Spaß beim Begrünen oder Beblauen eurer Spielflächen und wir sehen uns dann farbenfroh nächsten Freitag. Bis dann!